Ja, jetzt ist Silja weggefahren. Und ich sitze hier am Bahnhof mit einer Gabel in der Hand und warte auf meinen Zug. Der hat schon 4 Minuten Verspätung, also läuft bisher ganz gut ohne Silja. Aber gut, ich bin gespannt. Also es waren jetzt geile Tage. Also es war eine richtig nice Reise bisher. Ich habe jetzt noch viel vor mir. Krakau und Prag sind so richtig geile Städte, viel zu erleben. Und allein ist halt nochmal ein ganz anderes Abenteuer als zu zweit. Bin ich jetzt in einem Einkaufszentrum gelandet, auf der Suche nach einer Toilette, die nichts kostet, weil ich habe keine Zootiere. Mal gucken. Mal gucken, ob ich hier eine finde. Wenn nicht, wird's knapp mit dem Zug. Perfekt. I let it go, but I never go with. Yeah, okay, cool, it's fall weather. Fuck the bullshit, I'm here to make it all better with a little music. Moment, den da vorne kenne ich doch. Benji ist zufällig im selben Zug gesessen wie ich. Dreimal um dieselbe Ecke gelaufen wie ich. Und dann haben wir festgestellt, huch, wir gehen ja beide ins Partyhostel. Mit ihm habe ich noch viel erlebt. Ja. Erste Nacht ist überstanden im Partyhostel. Ich habe lange gebraucht, bis ich aus dem Bett gekommen bin. Aber jetzt bin ich hier und laufe durch einen richtig hübschen Park, um Ben zu treffen, der schon in einem Einkaufszentrum ist. Der war ein bisschen schneller auf den Beinen als ich. VP like Biden, trap that perp in the gold like a Viking. Double cup ice like Tampa, lightning. Double cup, ain't no lean. Only sip syrup when I'm with Chief Keef. Play clean, pipe Christine. I pipe correct, I'm so PC. Go to the club and I don't even drink. I don't know what to think. Got a girl with me and we pop in the kitchen. Dick on heart, my nuts on a mission. I got cash, I got coins in my mileage. EDD, your credit looking childish. Your girlfriend just changed her name to my bitch. She got LASIK, got nut on her iris. Doch nicht nur Sightseeing und Partys gehören zur Interrail-Reise dazu. Auch die Auseinandersetzung mit der eigenen Geschichte war ein Teil der Reise. Ich habe Auschwitz besucht. Alles, was dort passiert ist, ist so traurig, dass ich euch keine Bilder zeigen will. Also, Krakau hat mich bisher sehr überzeugt. Es ist super hübsch hier. Die ganze Altstadt, der Main Square, es ist super schön. Das Wetter ist halt gerade nicht so top, aber auch alleine erkunden macht übel Spaß. Wenn noch nicht so viel Spaß wie mit Ben zusammen oder wie mit Silja jetzt in den letzten Städten. Ja, und da hinten kommt der Regen wieder. Fantasize about you, baby.
von meinen Partyabenden in Krakau gibt es noch einige Szenen, die ich euch nicht vorenthalten will. Jetzt sitze ich hier am letzten Tag in Krakau mit so komischen Teilen aus dem italienischen Restaurant, die ich noch probieren muss. Mach ich mal kurz. Ja, schmeckt ganz okay. Ich glaube, es fängt gleich an zu regnen, deswegen beeile ich mich jetzt mal. Und ich weiß, ich habe auch noch 5 Nächte in Prag und das ist vielleicht ein bisschen früh, aber ich habe so viele Eindrücke gehabt in den letzten Wochen, in den letzten Tagen. Ich muss das einfach mal loswerden jetzt, dass ich so krass dankbar dafür bin, dass ich das machen kann. Dass ich diese Möglichkeit habe, so viele unterschiedliche Städte anzugucken, so viel zu erleben, so viele Menschen kennenzulernen, jetzt allein in Krakau. Irgendwie mit Menschen, die mir wichtig sind, unterwegs zu sein, neue Städte zu entdecken, in denen ich vorher noch nicht war. Ich habe allein jetzt schon so viele positive Gedanken im Kopf über alles, was hier passiert ist. Und ich weiß gar nicht, wo ich anfangen soll zu erzählen, wenn ich irgendwann wieder zurück in Deutschland bin. Es ist noch nicht vorbei. Ich freue mich auf die nächsten 5 Tage.